Weil ich Jesu Schäflein bin, freu ich mich nur immerhin über meinen guten Hirten, der mich schön weiß zu bewirten, der mich liebt, der mich kennt und bei meinem Namen nennt. Unter seinem sanften Stab geh ich aus und ein und ab, unaussprechlich süße Weide, dass ich keinen Hunger leide und so oft ich durstig bin, führt er mich zum Brunquell hin. Sollte ich nun nicht fröhlich sein, ich beglücktes Schäflein, denn nach diesen schönen Tagen werd ich endlich heimgetragen in des guten Hirten Schoß. Amen, ja, mein Glück ist groß.